War das so laut? So steht hier geschrieben. Was wir im Himmel zu tun haben, was wir im Himmel erfahren. Und deshalb ist es sehr wichtig, solange wir leben, üben wir das. Es sind, vielleicht denken manche Männer, die können im Himmel, endlich mal haben sie Zeit, sie können alles machen, was sie wollen, Fußball schauen oder immer Fernsehen gucken oder Computerspiel natürlich, alles. Und die Frauen denken auch, ich habe auch Zeit mal was Richtiges zu kochen und ich habe meine Ruhe, man bekommt alles und braucht man nicht schlafen gehen. Nein, wir haben nur eins zu tun, unser Gott loben und preisen und danken. Denn das gilt nicht nur für Afrikaner oder für Inder, diese Art Lobpreis. Anfang unserer Evangelisationsdienst habe ich immer wieder gehört, ja, die indische Schwester hat was von indischer Mentalität mitgebracht. Die will was hier anfangen. Indische Mentalität sollte sein, laut loben und preisen. Oder afrikanische Mentalität. Ich muss euch was sagen. Wir waren einmal in Afrika. Nein, ich war mehrere Mal, habe ich Exerzitien gehalten. Und letztes Mal, wo wir dort waren, etwa 3 Stunden war eine heilige Messe. Keiner wurde unruhig. Sie haben wunderschön gesungen. Mit Lobpreis sind sie bei Opfergabe nach vorne gegangen. Die ganze Menschenmenge nach vorne gegangen, Reihe nach tanzend, bewegend, nach Musik. Und haben sie ihr Opfer zu Jesus gebracht. Nicht ist ein Chor durchgegangen. Habt ihr gehört? Und so zur Kommunion natürlich auch wieder tanzend vorgehen. Aber wunderschön. Und das 3-mal waren sie dann vorne. Sind sie zum Altar gegangen. Und es war fast 3 Stunden eine heilige Messe. Niemand müsste Toilette gehen. Denkt ihr mal nach. Die Leute waren alle nicht krank mit ihrer Blase. So wie hier in Europa. Die sind so unruhig, sie müssen sofort, wenn wir Indienflug machen, vielleicht 1 Stunde unterwegs, gibt es hier irgendwo Toilette? Einer geht, alle anderen müssen gehen. Wir können nicht jetzt unterwegs Toilette suchen gehen, oder? Sie wissen, wie das dann geht. Also, aber ich wollte sagen, wie die Menschen mit Lobpreis auch gewohnt sind. Diese heilige Messe, diese Art, das hat uns alle 4 so innerlich bewegt. Also ich wollte sagen, das ist noch nicht von Afrika, das ist nicht von Indien. Keine indische Mentalität. In Offenbarung Kapitel 7, ab Vers 9 lesen wir, dann sah ich eine große Schar aus allen Nationen, Stämmen, Völkern und Sprachen. Habt ihr gehört? Also, alle sind oben im Himmel vertreten. Ob wir alle dahin kommen, je nachdem, das muss ich persönlich entscheiden. Ob ich dahin kommen will, muss ich selbst entscheiden, persönlich entscheiden. Aber solange wir nachlaufen nach Menschen, die in Sünde leben, und sagen wir, das ist was Normales ist, dann laufen viele Menschen da hinternach und rennen verkehrte Wege. Das ist doch normal, Schwester. Vor der Ehe
zusammenleben, da müssen wir alles ausprobieren. Wir können doch nicht einfach heiraten. Wir müssen doch wissen, das will ich alles nicht erklären, was die Leute mir erzählen. Ich bin ja eine Ordensschwester, gell? Gestern ist ein Mann gekommen, bei Handauflegen. Ich habe gefragt, Sie sollen immer sagen, wenn Sie ein Problem haben. Ich habe Hand aufgelegt, dann sagte er mir, bitte beten Sie für mich. Denn ich bin zeugungsunfähig, sowas. Dann habe ich gesagt, ja. Sind Sie verheiratet? Nein. Dann habe ich gesagt, der Herr wird Ihnen nicht so schnell das Gebet erhören. Ja. Und dann sage ich, denn warum leben Sie in Unzucht? Dann hat er gesagt, nein, ich mache nichts, ich mache nur ein bisschen was. Wie schrecklich ist das? Sie lachen, aber es ist sehr ernst. So viele Menschen leben in Sünde. Sie rennen nach, was die meisten Menschen machen. Weil die meisten für Hölle vorbereitet sind, müssen sie auch dahin gehen. Was meint ihr? Aber manche denken jetzt, du bist eine Schwester. Du brauchst das alles nicht, aber wir brauchen das. Wir wollen so leben, wie heute modern ist. Mit Gott hat mit Mode nichts zu tun. Mit 10 Geboten hat mit Mode nichts zu tun. Das muss uns klar sein. Petrus fragt dich nicht, wenn du raufkommst. Welcher Jahrgang warst du, welche Zeit warst du auf der Welt gelebt? Da und da. So ab so 80, 90, 1990, ja, ich verstehe. Du hast ganz recht gehabt. Du darfst trotzdem hier bleiben. Nein. Weil alle das gemacht haben, habe ich das auch getan. Was meint ihr? Da gibt es eine Ausnahme? Ich möchte hier nicht zählen, wie viele hier schon sind, wie viele hier sind in diese gegen 6. Gebot leben. Gegen 6. Gebot leben, weiß ich, wie viele da sind. Unser Gebet kann Gott keine Antwort geben. Sie können beten, solange Sie wollen, für Ihr Heil, für Ihre finanziellen Probleme. Gott gibt ihnen keine Antwort. Gott kann nicht, auch wenn Gott will. Ich bin nicht schwerhörig, dass ich dich nicht hören kann. Nein, meine Hände sind auch nicht so kurz, dass ich dir nicht helfen kann. Zwischen dir und mir, das sind deine Sünde. Deine Sünde verdecken mein Gesicht, so ich dir nicht heilen kann und dir nicht helfen kann. Entscheide heute, entweder Gott oder Mammon. Du darfst selbst entscheiden. Es ist sehr schwer. Geschieden, ein anderer Mann, andere Frau gefunden, noch Kinder noch dazu. Vater hat 2 Kinder, Mutter bringt 2 Kinder mit, gemeinsam kriegen noch 2 Kinder. Dann kommen sie zu mir und fragt, wie soll man das machen? Keine Ahnung. Vorher haben sie auch mich nicht gefragt. Wie soll ich diese Antwort geben? Es ist traurig genug.
Ich wollte wirklich das alles nicht sagen. Aber Gott will, dass ich Ihnen das erzähle heute. Damit wir auch ernst nehmen. Gott sieht alles. Auch bis zum Kleinigkeit sieht er. Auch wenn Sie Licht ausmachen, auch Rollade runter machen. Nur vor Menschen haben Sie Angst. Hoffentlich kommt mein Mann nicht so schnell heim. Heute habe ich doch meinen Freund dabei oder Freundin. Davor haben Sie Angst. Aber Gott, der Allmächtige, der alles weiß und alles sieht, davor haben Sie keine Angst. Manche denken, da habe ich noch Zeit. Ich sterbe noch nicht. Ich habe noch Zeit. Wer weiß, wann Stunde ist? Gezählte Tage hat er uns gegeben. Gezählte Tage. Das sind alles schon fertiggestellt. So lesen wir in Jesus Sirach Kapitel 17. Jesus Sirach Kapitel 17 steht geschrieben. Der Herr hat die Menschen aus Erde erschaffen und lässt sie wieder zu ihr zurückkehren. Gezählte Tage und eine bestimmte Zeit wies er ihnen zu. Habt ihr gehört? Wenn wir geboren sind, wenn wir schon auf der Welt sind, wir müssen einmal gehen. Wir sind nur hier unterwegs. Nur unterwegs. Aber mit wem sind wir unterwegs? Mit Gott oder Mammon? Sagen wir nicht so laut. Denken Sie mal nach. Es gibt Menschen, die meinen, wenn sie Sonntag Kirche gehen, sie leben mit Gott. Hoffentlich sind die Neugekommenen nicht so erschreckt nicht. Tun Sie erschrecken jetzt? Bleiben Sie noch eine Weile, es wird immer besser. Das ist nur das erste Mal da so streng. Wir können auch über Liebe hören, auch Liebe spüren. Wir lesen weiter in Vers 9 noch einmal. Dann sah ich ein großer Schar aus allen Nationen, Stämmen, Völkern und Sprachen. Wir wollen auch dabei sein. Wir wollen auch dabei sein. Wollen Sie? Niemand konnte sie zählen. Sie standen in weißen Gewändern vor dem Thron und vor dem Lamm und trugen Palmzweige in den Händen. Sie riefen mit lauter Stimme, die Rettung kommt von unserem Gott, der auf dem Thron sitzt und von dem Lamm. So wird ein Lobpreis sein im Himmel, auch für uns. Denn wir lesen in Vers 5, und eine Stimme kam vor dem Thron her. Preist unseren Herrn, all seine Knechte und alle, die ihn fürchten, kleine und große, dicke und dünne, Gescheite und Dumme, Weiße und Dunkle. Alle, die kurzgebackene und langgebackene und normalgebackene.